Josef. Josef, der Sohn Jakobs, ist einer der wenigen Charaktere in der Bibel, die uns fast ausschließlich in einem positiven Licht beschrieben werden. Josef ist für uns in fast allen Aspekten seines Lebens ein Vorbild. Und damit steht er in einem großen Kontrast zu seinen Brüdern. Josef ist nämlich nicht nur der perfekte oder fast perfekte Sohn und Bruder, er ist auch der kompromisslose Gläubige. Er hält an seinem Gott fest, ob es ihm schlecht oder ob es ihm gut geht. Es war leicht für Josef, Gott zu vertrauen und fromm zu leben, als er in Sicherheit lebte, als er der verwöhnte Sohn seines Vaters war, als er den bunten Rock trug und beschützt und behütet in seinem Vaterhaus lebte. Aber dann brach sein gewohntes Leben plötzlich zusammen. Er war mit dem Tod konfrontiert, wurde dann doch nicht getötet und nach Ägypten verkauft. Das war der erste große Test seines Glaubens. Würde er auch in der Fremde an Gott festhalten? Würde er auch als Sklave Gott die Treue halten? Josef wird in Ägypten an Potiphar verkauft, der Leiter der Leibwache des Pharao war. Und hier gewinnt Josef schnell, wegen seiner Ehrlichkeit, wegen seines Fleißes und seiner guten Arbeit, das Vertrauen seines Herrn und wird über dessen gesamtes Haus als Verwalter eingesetzt. Gott ist auch in der Fremde bei Josef und segnet ihn, weil der jugendliche Mann an seinem Gott und an seiner Frömmigkeit festhält. So lesen wir, der Herr half Josef, sodass ihm alles glückte, was er unternahm. Aber auch hier lauert Gefahr. Es ist nicht die Gefahr der Verfolgung, es ist die Gefahr der Verführung, der sexuellen Verführung durch die Frau des Potiphar. Sie bedrängt den jungen Mann Tag für Tag. Und als sie ihn mit Gewalt für sich gewinnen will, flieht Josef. Seine Begründung ist bezeichnend, warum er das Angebot dieser Frau ablehnt. Er sagt, wie sollte ich dieses große Unrecht tun und gegen Gott sündigen? Josef lebt in der Gegenwart Gottes. Er ehrt seinen Gott und seine Gebote. Er setzt sein Leben aufs Spiel, um nicht zu sündigen. Josef passt sich nicht an die Kultur Ägyptens an. Er ist der einsame und vermutlich der alleinige Anbeter des Gottes Abrahams, Isaaks und Jakobs in Ägypten. Aber diese Tatsache bewegt ihn nicht zu einem sündigen Kompromiss. Josef kommt ins Gefängnis. Auch hier muss er mit seinem Tod rechnen. Die Zukunft scheint dunkler zu sein als je zuvor. Doch das Erstaunliche ist, Josef hält auch im Gefängnis an seinem Glauben fest. Sein Verhalten, seine Reden, sein Charakter müssen diesen Hauptmann des Gefängnisses so sehr beeindruckt haben, dass er sich zu einem ungewöhnlichen Schritt entscheidet. Wir lesen weiter, aber der Herr war mit Josef und neigte ihm die Herzen zu und schenkte ihm die Gunst des Amtmanns über das Gefängnis, so dass der ihm alle Gefangenen im Gefängnis in seine Hand gab. Und alles, was dort zu tun war, geschah durch ihn. Der Amtmann über das Gefängnis kümmerte sich um nichts, denn der Herr war mit Josef. Und was er tat, dazu gab der Herr Glück. Der Herr bekennt sich zu seinem treuen Diener. Josef macht das Richtige und er macht dabei eine sehr grundlegende Erfahrung. Die Nähe Gottes ist nicht von den Umständen abhängig, in denen ein Mensch sich befindet. Der Segen Gottes kennt keine Grenzen. Ein Mensch, der mit Gott lebt, ist auch im Gefängnis ein freier Mensch.
Gott gibt Josef die außergewöhnliche Gabe, Träume zu deuten. Als zwei wichtige Beamte des Pharao im Gefängnis landen und Träume haben, deutet Josef diese Träume mit der Hilfe Gottes richtig. Die Deutung trifft ein. Der Bäcker wird hingerichtet und der Mundschenk wird begnadigt. Josef bittet den Mundschenk, für ihn ein Wort bei dem Pharao einzulegen, aber dieser vergisst es. Es vergehen noch weitere 2 Jahre. Josef bleibt seinem Gott treu und erfüllt seine Aufgabe im Gefängnis zuverlässig. Und dann greift Gott ein. Pharao hat einen Traum und niemand kann ihn deuten. Jetzt erinnert sich der Mundschenk an sein Versprechen und Josef wird vor den Pharao gebracht. Gott belohnt die Treue seines Dieners. Er macht es nicht immer nach unserem Zeitplan, aber immer nach seinem göttlichen Termin. Gott gebraucht das Leid und die schmerzvollen Erfahrungen im Leben seiner Kinder, um sie reifen zu lassen für die Aufgabe, die er für sie vorbereitet hat. Die kompromisslose Treue unserem Gott gegenüber zahlt sich immer aus.